Chapter 1. Kapitel 1. Kapitel. Chapter. Kapitel. K-A-P-I-T-E-L. Kapitel. Kapitel 1. Kapitel 1. The giant whale. Der Riesenwal. Riesen. Giant. Riesen. R-I-E-S-E-N. Riesen. Der Riesenwal. In the year 1866. Im Jahr 1866. Im Jahr 1866. Im Jahr 1866. A new boat came back from sea every week with the same story. Kam jede Woche ein neues Boot mit der gleichen Geschichte vom Meer zurück. Geschichte. Story. Geschichte. G-E-S-C-H-I-C-H-T-E. Geschichte. Geschichte. Kam jede Woche ein neues Boot mit der gleichen Geschichte vom Meer zurück. A giant whale. A hundred meters long. Ein riesiger Wal. Hundert Meter lang. Ein riesiger Wal. Hundert Meter lang. Ein riesiger Wal. Hundert Meter lang. Came near our boat, the man said. Kam in die Nähe unseres Bootes, sagten die Männer. Kam in die Nähe unseres Bootes, sagten die Männer. kam in die Nähe unseres Bootes, sagten die Männer. The story was in the newspapers. Die Geschichte stand in den Zeitungen. Zeitungen. Newspapers. Zeitungen. Z-E-I-T-U-N-G-I-N. Zeitungen. Die Geschichte stand in den Zeitungen. Die Geschichte stand in den Zeitungen. And a lot of people talked about it. Und viele Menschen sprachen darüber. Menschen. People. Menschen. M-E-N-S-C-H-I-N. Menschen. Und viele Menschen sprachen darüber. Und viele Menschen sprachen darüber. It wasn't a whale, scientists said. Es war kein Wal, sagten Wissenschaftler. Es war kein Wal, sagten Wissenschaftler. Es war kein Wal, sagten Wissenschaftler. A big blue whale is only 27 meters long. Ein großer Blauwal ist nur 27 meter lang. Blauwal. Blue whale. Blauwal. B-L-A-U-W-A-L. Blauwal. Ein großer Blauwal ist nur 27 meter lang. Ein großer Blauwal ist nur 27 meter lang. Perhaps it was a coral reef. Vielleicht war es ein Korallenriff. Korallenriff. Coral reef. Korallenriff. K-O-R-A-L-L-I-N-R-I-F-F. Korallenriff. Vielleicht war es ein Korallenriff. Vielleicht war es ein Korallenriff. But a coral reef can't send water 50 meters into the air, the seaman answered. Aber ein Korallenriff kann kein Wasser 50 meter hoch in die Luft schießen, antworteten die Seeleute. Aber ein Korallenriff kann kein Wasser 50 meter hoch in die Luft schießen, antworteten die Seeleute. Aber ein Korallenriff kann kein Wasser 50 meter hoch in die Luft schießen, antworteten die Seeleute. This animal can. Dieses Tier kann. Tier animal. Tier, T-I-E-R. Tier. Dieses Tier kann. Dieses Tier kann. It went near one boat in Australian waters. Es ging in australischen Gewässern in die Nähe eines Bootes. Gewässer. Waters. Gewässer. G-E-W-A-Umlaut. S-S-E-R. Gewässer. Es ging in australischen Gewässern in die Nähe eines Bootes. Es ging in australischen Gewässern in die Nähe eines Bootes. Three days later. Drei Tage später. Später. Later. Später. S-P-A-Umlaut. T-I-R. Später. Drei Tage später. Drei Tage später. Es war 700 Meilen entfernt im Pazifik. Pazifik. Pacific. Pazifik. P-A-Z-I-F-I-K. Pazifik. Es war 700 Meilen entfernt im Pazifik. Es war 700 Meilen entfernt im Pazifik. Whales can't swim 700 leagues in three days, the scientists said. Wale können in drei Tagen keine 700 Meilen schwimmen, sagten die Wissenschaftler. Wale können in drei Tagen keine 700 Meilen schwimmen, sagten die Wissenschaftler. Perhaps it's a submarine. V-I-E-L-L-E-I-C-H-T. Vielleicht. Vielleicht ist es ein U-Boot. Vielleicht ist es ein U-Boot. But only a country with a lot of money can build a submarine. Aber nur ein Land mit viel Geld kann ein U-Boot bauen. Bauen. Build. Bauen. B-A-U-E-N. Bauen. Aber nur ein Land mit viel Geld kann ein U-Boot bauen. Aber nur ein Land mit viel Geld kann ein U-Boot bauen. And the same answer came back from every country. Und aus allen Ländern kam die gleiche Antwort zurück. Die gleiche, the same. Gleiche, G-L-E-I-C-H-E. Die gleiche. Und aus allen Ländern kam die gleiche Antwort zurück. Und aus allen Ländern kam die gleiche Antwort zurück. We haven't got a submarine. Wir haben kein U-Boot. Wir haben kein U-Boot. Wir haben kein U-Boot. One day a British boat, the Scotia, was in the Atlantic. Eines Tages war ein britisches Boot, die Scotia, im Atlantic. Eines Tages war ein britisches Boot, die Scotia, im Atlantic. Eines Tages war ein britisches Boot, die Scotia, im Atlantic. Suddenly, water started to come into the boat. Plötzlich begann Wasser, in das Boot einzudringen. The captain looked for the problem. Der Kapitän suchte nach dem Problem. Looked for. Suchte. S-U-C-H-T-E. Suchte. Der Kapitän suchte nach dem Problem. Der Kapitän suchte nach dem Problem. There was a big hole in the boat. Im Boot war ein großes Loch. Loch. A hole. Loch. L-O-C-H. Im Boot war ein großes Loch. Im Boot war ein großes Loch. The Scotia is very strong, he said. Die Scotia ist sehr stark, sagte er. Stark. Strong. Stark. S-T-A-R-K. Stark. Die Scotia ist sehr stark, sagte er. Die Scotia ist sehr stark, sagte er. I don't understand this hole. Ich verstehe dieses Loch nicht. Verstehe. Understand. Verstehe. V-E-R-S-T-E-H-E. Verstehe. Ich verstehe dieses Loch nicht. Ich verstehe dieses Loch nicht. Ist es das Werk des Riesenwalts? Werk. The work. Werk. W-E-R-K. Werk. Ist es das Werk des Riesenwalts? Ist es das Werk des Riesenwalts? To me, a French scientist. Für mich, einen französischen Wissenschaftler, Für mich, einen französischen Wissenschaftler, Für mich, einen französischen Wissenschaftler, The stories of the whale were very interesting. Die Geschichten des Waals waren sehr interessant. Interessant. Interesting. Interessant. I-N-T-E-R-E-S-S-A-N-T. Interessant. Die Geschichten des Waals waren sehr interessant. Die Geschichten des Waals waren sehr interessant. In 1867, I visited New York. 1867 besuchte ich New York. 1867 besuchte ich New York. 1867 besuchte ich New York. And Newspaper man, they asked me questions. Und Zeitungsleute stellten mir Fragen. You're famous for your book about sea animals, Mr. Aronax, they said. Sie sind berühmt. Sie sind berühmt für ihr Buch über Meerestiere, Mr. Aronax, sagten sie. Berühmt. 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 B-E-R-U-Umlaut H-M-T. Berühmt. Meerestiere. Meerestiere. Sea Animals. Meerestiere. Meerestiere. M-E-E-R-E-S-T-I-E-R-E. Meerestiere. Meerestiere. Sie sind berühmt für ihr Buch über Meerestiere, Mr. Aronax, sagten sie. B-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R über diesen riesigen Waal. The sea is very big, I answered. Das Meer ist sehr groß, antwortete ich. Antwortete, answered, antwortete. A-N-T-W-O-R-T-E-T-E, antwortete. Das Meer ist sehr groß, antwortete ich. And it's the home of many thousands of animals. Es ist die Heimat von vielen tausend Tieren. Heimat, home. Heimat, H-E-I-M-A-T. Die Heimat. Und es ist die Heimat von vielen tausend Tieren. Und es ist die Heimat von vielen tausend Tieren. Scientists don't know about all of them. Wissenschaftler kennen sie nicht alle. Not all of them, nicht alle. Two words, N-I-C-H-T. A-L-L-I, nicht alle. Wissenschaftler kennen sie nicht alle. Wissenschaftler kennen sie nicht alle. But one small whale has a long spear on its head. Aber ein kleiner Wal hat einen langen Speer auf dem Kopf. Speer, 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 S-P-E-E-R, Speer. Aber ein kleiner Wal hat einen langen Speer auf dem Kopf. Aber ein kleiner Wal hat einen langen Speer auf dem Kopf. Perhaps there's a giant whale with a spear too. Vielleicht gibt es auch einen riesigen Wal mit Speer. Vielleicht gibt es auch einen riesigen Wal mit Speer. And perhaps this animal's spear can make a hole in a boat. Und vielleicht kann der Speer dieses Tieres ein Loch in ein Boot bohren. B-O-H-R-E-N, bohren. Und vielleicht kann der Speer dieses Tieres ein Loch in ein Boot bohren. Und vielleicht kann der Speer dieses Tieres ein Loch in ein Boot bohren. A week later, a letter arrived at my hotel. Eine Woche später kam ein Brief in meinem Hotel an. Brief, letter, brief. B-R-I-E-F, brief. Eine Woche später kam ein Brief in meinem Hotel an. Eine Woche später kam ein Brief in meinem Hotel an. It said, es sagte, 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 sad, sagte, s-a-g-t-i, sagte. Es sagte, es sagte, you know of course about the giant whale. Sie kennen natürlich den Riesenwal. Natürlich, of course. Natürlich. N-A-T-U-Umlaut R-L-I-C-H Natürlich. Sie kennen natürlich den Riesenwal. Sie kennen natürlich den Riesenwal. One day, this whale is going to kill people. Eines Tages wird dieser Wal Menschen töten. Töten. Kill. Töten. T-O-Umlaut T-I-N. Töten. Eines Tages wird dieser Wal Menschen töten. Eines Tages wird dieser Wal Menschen töten. Aber wir werden es zuerst töten. Zuerst. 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 Z-U-E-R-S-T. Zuerst. Aber wir werden es zuerst töten. Aber wir werden es zuerst töten. Please come and look for it with us. Bitte kommen Sie und suchen Sie bei uns danach. Suchen. Look for it. Suchen. S-U-C-H-E-N. Suchen. Bitte kommen Sie und suchen Sie bei uns danach. Bitte kommen Sie und suchen Sie bei uns danach. Our boat, the Abraham Lincoln, is waiting for you. Unser Boot, die Abraham Lincoln, wartet auf Sie. W-A-R-T-E-T W-A-R-T-E-T Wartet Unser Boot, die Abraham Lincoln, wartet auf Sie. Unser Boot, die Abraham Lincoln, wartet auf Sie. I wanted to see this interesting animal. Ich wollte dieses interessante Tier sehen. Tier, animal, Tier, T-I-E-R, Tier. Ich wollte dieses interessante Tier sehen. Ich wollte dieses interessante Tier sehen. I went quickly to the Abraham Lincoln. Ich ging schnell zum Abraham Lincoln. Schnell, quickly, schnell, S-C-H-N-I-L-L, schnell. Ich ging schnell zum Abraham Lincoln. Ich ging schnell zum Abraham Lincoln. With my Belgian servant, concei. Mit meinem belgischen Diener, concei. Diener, servant. Diener, D-I-E-N-E-R, Diener. Mit meinem belgischen Diener, concei. Mit meinem belgischen Diener, concei. Von New York, we went down the Atlantic coast. Von New York ging es die Atlantic-Küste hinunter. Hinunter, down, hinunter. H-I-N-U-N-T-E-R, hinunter. Küste, coast, küste. K-U-Umlaut S-T-E, küste. Von New York ging es die Atlantic-Küste hinunter. Von New York ging es die Atlantic-Küste hinunter. Of North and South America and into the Pacific. Von Nord- und Südamerika bis in den Pazifik. Von Nord- und Südamerika bis in den Pazifik. Von Nord- und Südamerika bis in den Pazifik. Week after week, all day and all night. Woche für Woche, den ganzen Tag und die ganze Nacht. Woche, week, Woche, W-O-C-H-E, Woche. Woche, Woche für Woche, den ganzen Tag und die ganze Nacht. Woche für Woche, den ganzen Tag und die ganze Nacht. The semen watched the water. Die Matrosen beobachteten das Wasser. Die Matrosen beobachteten das Wasser. Concei und ich schauten mit ihnen zu. Watch, zuschauen. Schauten zu. Schauten. S-C-H-A-U-T-I-N. Schauten. Concei und ich schauten mit ihnen zu. Concei und ich schauten mit ihnen zu. Aber wir haben den Riesenwal nicht gesehen. Aber wir haben den Riesenwal nicht gesehen. Nur ein Mann auf dem Boot schaute nicht aufs Wasser. Nur ein Mann auf dem Boot schaute nicht aufs Wasser. Nur ein Mann auf dem Boot schaute nicht aufs Wasser. His name was Ned Lent. Sein Name war Ned Lent. Ned was a big, strong Canadian. Ned war ein großer, starker Kanadier. Ned war ein großer, starker Kanadier. About 40 years old. Ungefähr 40 Jahre alt. Ungefähr, about. Ungefähr, U-N-G-E-F-A-U-M-L-O-T-H-R. Ungefähr. Ungefähr 40 Jahre alt. Ungefähr 40 Jahre alt. Und er war ein sehr guter Walfänger. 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 W-A-L-F-A-U-M-L-O-T-N-G-E-R. Walfänger. Und er war ein sehr guter Walfänger. Und er war ein sehr guter Walfänger. You're never going to find this whale, he said. Du wirst diesen Wal nie finden, sagte er. Nie. Never. Nie. N-I-E. Nie. Du wirst diesen Wal nie finden, sagte er. Du wirst diesen Wal nie finden, sagte er. It was near Japan in May, but it's now July. Im Mai war er in der Nähe von Japan, aber jetzt ist Juli. Im Mai war er in der Nähe von Japan, aber jetzt ist Juli. Im Mai war er in der Nähe von Japan, aber jetzt ist Juli. Where is it today? Wo ist er heute? Heute. Today. Heute. H-E-U-T-E. Heute. Wo ist er heute? Wo ist er heute? The Mediterranean. The Arctic. The Arctic. Das Mittelmeer. The Arctic. Mittelmeer. Mediterranean. Mittelmeer. M-I-T-T-I-L-M-E-I-R. Mittelmeer. Arktis. Arctic. Arktis. A-R-K-T-I-S. Das Mittelmeer. Die Arktis. Das Mittelmeer. Die Arktis. Who knows? Wer weiß. Wer weiß. Wer weiß. For five long months, we looked for the whale. Fünf lange Monate lang suchten wir nach dem Wal. Monate. Months. Monate. M-O-N-A-T-I. Monate. Fünf lange Monate lang suchten wir nach dem Wal. Fünf lange Monate lang suchten wir nach dem Wal. Then the man started to say, perhaps Ned is right. Dann fingen die Männer an zu sagen, vielleicht hat Ned recht. Dann fingen die Männer an zu sagen, vielleicht hat Ned recht. Dann fingen die Männer an zu sagen, vielleicht hat Ned recht. When can we go home? They asked their captain. Wann können wir nach Hause fahren, fragten sie ihren Kapitän. Wann können wir nach Hause fahren, fragten sie ihren Kapitän. Wann können wir nach Hause fahren, fragten sie ihren Kapitän. But suddenly, one day, Ned said, there it is. I can't see the giant whale. But eines Tages, sagte Ned plötzlich, da ist er, ich kann den riesen Wal sehen. Plötzlich, suddenly, plötzlich, pl-l-o-um-laut, t-z-l-i-c-h, plötzlich. Aber eines Tages, sagte Ned plötzlich, da ist er, ich kann den riesen Wal sehen. Aber eines Tages, sagte Ned plötzlich, da ist er, ich kann den riesen Wal sehen. Das Tier bewegte sich sehr schnell im Wasser. Bewegte, moved, bewegte, vom Bewegen. Bewegte, B-E-W-E-G-T-E, bewegte. Das Tier bewegte sich sehr schnell im Wasser. Das Tier bewegte sich sehr schnell im Wasser. It came near our boat. Es kam in die Nähe unseres Bootes. Es kam in die Nähe unseres Bootes. Es kam in die Nähe unseres Bootes. We don't want a hole in the Abraham Lincoln, the Captain said. Wir wollen kein Loch in der Abraham Lincoln, sagte der Kapitän. Wir wollen kein Loch in der Abraham Lincoln, sagte der Kapitän. Aber unser Boot war langsam. Aber unser Boot war langsam. Aber unser Boot war langsam. We watched the whale. Wir haben den Wal beobachtet. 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 B-E-O-B-A-C-H-T-E-T. Beobachtet. Wir haben den Wal beobachtet. Beobachtet. It's going to hit us, we said. Er wird uns treffen, sagten wir. Treffen. To hit. Treffen. T-R-E-F-F-E-N. Treffen. Er wird uns treffen, sagten wir. Er wird uns treffen, sagten wir. Aber das tat er nicht. Aber das tat er nicht. Er ging unter das Boot, nicht hinein. All day we went after the whale, but it stayed in front of us. Den ganzen Tag fuhren wir dem Wal nach, aber er blieb vor uns. Den ganzen Tag fuhren wir dem Wal nach, aber er blieb vor uns. We are never going to kill this animal, the man said. Wir werden dieses Tier niemals töten, sagten die Männer. Töten. To kill. Töten. T-O-U-M-L-O-T-T-E-N. Töten. Niemals. Never. Niemals. N-I-E-M-A-L-S. Niemals. Wir werden dieses Tier niemals töten, sagten die Männer. Wir werden dieses Tier niemals töten, sagten die Männer. It's playing games with us. Es spielt Spielchen mit uns. Spielchen. Games. Spielchen. S-P-I-E-L-C-H-E-N. Spielchen. Es spielt Spielchen mit uns. Es spielt Spielchen mit uns. Aber nachts rührte sich der Wal nicht. Didn't move. Rührte sich nicht. Rührte. R-U-M-L-O-T-H-R-T-E. Rührte. Aber nachts rührte sich der Wal nicht. Aber nachts rührte sich der Wal nicht. Perhaps it's sleeping, Ned Land said. Vielleicht schläft er, sagte Ned Land. Schläft. Sleeping. It's sleeping. Schläft. Schläft. S-C-H-L-A-U-M-L-O-T-F-T. Schläft. Vom Schlafen. Vielleicht schläft er, sagte Ned Land. Vielleicht schläft er, sagte Ned Land. Let's get near. Lass uns näher kommen. Lass uns näher kommen. Lass uns näher kommen. Lass uns näher kommen. Be very quiet. Sei ganz leise. Leise. L-E-I-S-E. Leise. Sei ganz leise. Sei ganz leise. Plötzlich stieg Wasser vom Rücken des Walz in die Luft. Und regnete auf unser Boot. regnete, reigned, regnete, r-e-g-n-e-t-e, regnete. Und regnete auf unser Boot. Then I was in the sea. Dann war ich im Meer.